Ja, angefangen hat das Ganze schon in der Eifel vor zwei Jahren mittlerweile. Da haben wir uns zusammengesetzt und eine ganze Woche lang quasi gemeinsam an neuen Songs gearbeitet. Wie es der Zufall wollte, hat es geschneit und der erste Song hieß dann auch noch Winter und dann lag es sehr nah, das Album auch Winter zu nennen, weil es zur Stimmung und zur aktuellen Lage in der Band ganz gut passte. Mein Lieblingssong ist eindeutig der Bergmann. Ja, ich mag einfach diesen treibenden Anfang, wie es sich immer weiter aufbaut, dieser Glockenschlag, der Sound allein vom Glockenschlag, dieses Anzählen, ja, finde ich einfach fett. Ja, man kann sich wirklich, wenn man die Augen zumacht und einfach diesen Song hört, dann kann man sich wirklich, ja, die Miene ausmalen, wie dieser dreckige Bergmann da versucht, irgendwie den Berg auszunehmen. Finde ich geil den Song. Für mich war songtextlich besonders herausragend das Lied Die Flucht und was sich darin begründet, dass wir hier die Flüchtlingskrise aufgenommen haben. Wir haben ein bisschen miteinander gehadert und diskutiert, ob wir das tun sollen, haben uns dann aber dazu entschlossen, dass wir eigentlich gar nicht drum herum kommen. Der Text war da. Es war textlich was, wo wir uns alle vollkommen mit identifizieren konnten. Und das ist vom Song her auch eine sehr, sehr starke Nummer geworden. Was hab ich verbrochen? Was habe ich getan? Ich fluch vor Krieg und Elend und jetzt trifft mich dein Wahn. Ich kam aus dem Feuer, es trieb mich in die Flut. Ich suchte eine Zukunft. Und finde deine Wut. Und finde deine Wut. Und finde deine Wut. Ich suchte eine Wut. Und finde deine Bl Und finde deine Wut. Und finde deine Wut, wir fühlen mir ja